herzlich willkommen zur Fortsetzung meiner Dokumentation der Radreise Slowenien und Italien der Firma Kögel, wo mit diesem Video des dritten Radtages gleichzeitig der letzte Tag in Slowenien anstand und keiner von uns ahnen konnte, was genau in dieser Region, in der wir 3 Tage unterwegs waren, keine 48 Stunden später passieren würde. Mehr dazu am Ende des Videos. Die Radtour startete im Herzen der Julischen Alpen auf der Hochebene von Pokljuka. Für mich als Fan des Biathlonsport natürlich ein Highlight, diese Wettkampfstätten einmal live erleben zu können. Zumal genau an dem Tag unzählige Teams und Sportler eifrig am Trainieren waren. Herzlich willkommen, Radgruppe Kögel in Pokljuka. Biathlonzentrum führte uns die Tour durch wunderschöne Wälder, klasse Natur und in eine Gegend, in der Wolf, Bären und Luchs zu Hause sind. Durch das Bohinietal wusste unser Guide Eddie einen tollen Aussichtspunkt, den wir auf einer kleinen Klettertour erreichten. Durch das Bohinietal, vorbei an urigen Bergdörfern und bei herrlichen Abfahrten mit unzähligen Kehren und bis zu 18% Gefälle, dazu 61 km Höchstgeschwindigkeit, mit einer tollen Einkehr auf der Strecke kamen wir zum nächsten Höhepunkt der Radtour, dem idyllisch gelegenen größten Natursee von Slowenien, den See Bohinska Jezero, auf Deutsch Wochainer See. Der Wochainer See hat eine Fläche von 3,18 Quadratkilometer
und liegt auf einer Höhe von 525 Meter im Gemeindegebiet von Bohinje und ist Teil des Triglav Nationalparks. Der See ist ca. 4100 Meter lang, ca. 1200 Meter breit und bis zu 45 Meter tief und ein sehr beliebtes Naherholungsgebiet der Slowenen, wie wir feststellen konnten. Einzig die Siedlungen Ukansch am Westende und der kleine Urlaubsort Ribčev Las zeugen hier von Zivilisation, ansonsten herrscht hier Natur pur. Der Wochainer See ist der perfekte Urlaubsort für alle, denen es ein Gräuel ist, im Urlaub auf der faulen Haut zu liegen. Ob Baden, Kajak und Kanufahren, Stand-Up-Paddling, Angeln, Wandern, Radfahren oder Klettern, im, auf und um den See und seine Nebenflüssen sind alle erdenklichen Freizeitaktivitäten möglich. Und wieder einmal sind wir am Fluss Save, dem größten Fluss Sloweniens und Kroatiens. Sie entspringt im Gebiet des Triglav und mündet nach 940 Kilometer bei Belgrad in die Donau. Titel dieses Liedes der Oberkrainer lautet Auf der Autobahn und dementsprechend haben wir Guide Eddie auf der Autobahn vorausfahren lassen. Mit der Ankunft am Bledersee enden auch unsere Touren in Slowenien. Am nächsten Tag geht die Fahrt in Italien weiter. Danke Slowenien für herrliche Natur, Radwege und fröhliche Menschen und tolle Musik. È una storia fin troppo normale. Sono stati gli altri. Ab sofort heißt es Bienvenuto Italia, herzlich willkommen in Tarvisio, der norditalienischen Region Friaul und einer Stadt mit ca. 4000 Einwohnern im sogenannten Kanaltal, im italienisch-österreichisch-slowenischen Grenzgebiet und das Ganze natürlich mit italienischer Musik begleitet. Amore, amore. Der Alpe-Adria-Radweg ist ein ca. 414 Kilometer langer Fernradweg, der vom österreichischen Salzburg über die Alpen ins italienische Grato an der Adria führt. So wie auf unserem heutigen Teilstück auf einer ehemaligen Bahnstrecke ist dieser Abschnitt einer der schönsten auf dem gesamten Radweg. Gli occhi dei medici attenti alla malinconia. Amore, amore, scappiamo via. Amore, amore. Amore, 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 amore bello e prigioniero. Per vergogna ti nasconderanno
come uno straniero. I tuoi che credono che come me tu sia davvero. Il cervello parcheggiato a un angolo del cielo. Stanotte, amore, porto via. Stanotte, amore. Pontebba ist eine italienische Gemeinde mit 1322 Einwohnern in der Region Friaul-Julisch-Venetien. Der Name leitet sich vom italienischen Wort Ponte, zu Deutsch Brücke, ab. Man kann auch annehmen, dass ursprünglich der lateinische Ausdruck Pont Via, Deutsch Brücke der Straße, Pate stand. Ci regala la sua bicicletta e ce ne andiamo via. Amore, amore, pedalerò. Amore, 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 bello e liberato. Siamo matti per davvero, il cielo non ci fa più caso. E accenderà le stelle della notte con un pulsante. Suggerirà parole di velluto e di diamante. Amore, amore, che risveglio ignobile che è stato. I miei dottori con tuo padre insieme ci hanno separato. Im Hotel angekommen, erfuhren wir dann, dass genau der Regen, der von Italien in Richtung Alpen zog, Slowenien genau in der Gegend traf, wo wir zwei Tage vorher noch waren. Eine große Katastrophe mit Toten, überschwemmten Dörfern und Städten und Straßen größtenteils nicht mehr passierbar. Wir hatten noch Glück.